Also meine Aufgabe als Glasfaserplaner ist ja die Erhebung von geografischen Gegebenheiten, die Planung des Trassennetzes, dass auch wirklich jedes Haus an einzelne Faser kriegt, von der Zentrale bis zum Hausanschluss. Das Glasfasernetz ist eine Branche, die was gerade brutal explodiert und es gibt immer was zu tun. Zögere nicht und bewirb dich noch heute bei STW.